Einen wunderschönen guten Abend wünsche ich euch. Wir bewegen uns langsam, aber sicher auf das Finale von unserem Training zu. Also ich habe mir quasi folgende Zielmarke gesteckt. Ich bin jetzt bei 75 Punkten und ich würde gern 100 Punkte, also bis dreistellige Punktzahl würde ich gern üben. Dann machen wir noch mal so zwei Stellen explizit, wo man noch mal so Schwerpunkte setze, wie zum Beispiel die Gargoyles. Und dann starten wir dran. Die nächste Woche, am Samstag ist hier nochmal Tennis. Am Montag werde ich es wahrscheinlich nicht packen, weil da habe ich Termin Heidelberg um Viertel vor 4 rum. Der dauert wahrscheinlich um die 2 Stunden. Dann Viertel vor 4, Viertel vor 5, Viertel vor 6, bis ich dann daheim bin, ist, ja, ich will jetzt nicht sagen 8, aber sind wir wahrscheinlich nicht weit von 8 entfernt. Das heißt, das wird dort eher nichts. Samstag, wie gesagt, ist Tennis, wird auch eher nix. Die Woche drauf, montags, müsste es eigentlich noch mal gehen. Ich gucke mal gerade in den Kalender. Ja, also da habe ich halt Physiotherapie, so keine Ahnung, Viertel vor 6 oder so. Nee, nicht Viertel vor 6. 20 nach 5 oder so. Also wird du vielleicht ein bisschen später, aber du könnt mal was hinkriegen. Dann die Woche drauf, samstags ist wieder Tennis, ist wieder nix, aber dann montags geht auf jeden Fall. Also es ist dann der 22. Juni. Und dann könnte man die Woche drauf, also 27., 29., so in die Richtung, könnte man vielleicht mit dem No Death Run starten. Das wäre so die letzte Juni, 1. Juli-Woche, so, ne? Also 1. Juli-Woche eher. Da muss ich mal noch gucken. Ich wollte eigentlich noch so kleiner Trailer oder sowas machen. Und den auf Instagram oder so hochladen, da habe ich wahrscheinlich keine Zeit dafür. Aber ist egal. Ja. Aber so ist jetzt erstmal der Plan. Und dann schauen wir mal, wie es läuft. Ja, ich muss mal gucken. Mir war, glaube ich, kurz davor, heißt das Schandstadt drin zu gehen, glaube ich. Ne? Hier, das heißt Schandstadt, oder? Also jedenfalls hier in diese Rotze da unten. Ja. So, das soll ja eigentlich der gute Weg sein, sozusagen. Warum bin ich hierher gekommen? So bin ich hergekommen, glaube ich, ne? Wo geht's denn hier runter? Warte mal. Ja, da muss irgendwo Lader sein oder so. Ach, hier, da ist ein Lader? Ja, hier ist ein Lader. Hat mir jetzt mit der Fackel gar nicht gesehen. Das ist aber eigentlich clever gemacht, einfach diesen rechten Stab zu verlängern und oben Fackel drauf zu bauen. Ist eigentlich echt clever gemacht, muss man sagen. Samo, ist das Vieh das Teil, das 3 Punkte gibt? Ich glaube schon, ne? Gut, aber mit dem Pfeil und Bogen ist halt, wie soll ich das sagen? Mit 3 Schade kann ich 1000 Pfeil raushauen. Wenn ich jetzt runter, greift der mich dann direkt an. Ne? Das Ding ist, wir müssen uns halt irgendwann demnächst mal noch die Claymore holen. Ich weiß aber halt noch nicht, wie wir das so clever machen, dass wir nicht weit drauf gehen. Ja, ist halt blöd, ne? Das Teil da drüber, das möchte ich schon auch noch machen. Wie ist denn das? Jetzt mal rein theoretisch. Giftpfeile 67. Nein, nein, falsche Richtung, nein!
Das fängt dir schon wieder hervorragend an. Ich meine, ich hätte mir hier irgendwo Safe Game angelegt. In weiser Voraussicht das letzte Mal. Ich hoffe, es stimmt, ey. So eine dumme Aktion. Und so genau das ran ist halt direkt vorbei. Treffe wäre halt schon ganz geil, wenn ich ehrlich bin, ne? Achso, der ist gut am Brett oder was? Ja gut, dann ist natürlich mit Treffe Essig. Das sind halt Flüschel oder was hier, ne? Ich wollte nämlich mal ausprobieren, wenn ich jetzt Giftpfeile ausrüste. Ob das irgendwie besser lag. Ja, jetzt ist er schon mal vergiftet. Jetzt können wir schon mal abwarten. Wo kommst du dann jetzt her? Ach, wird der ohne durchs Holz hochgeklitscht oder was? Man kann jetzt halt nicht so richtig gut erkennen, wie viel Schaden das so macht, ne? Weil es halt genau vor der dunklen Wand ist. Aber das müsste das Vieh sein, das 3 Punkte gibt, oder? Wie steht das so? Parasitic Wallhacker. Ich weiß auch nicht so genau, wo kommt denn das Phantom, die Mildred? Hey, das funktioniert eigentlich ganz gut mit dem Gift, ne? Guck mal, wie viel Schaden der jetzt schon genommen hat. Also steht so an, die Energieleiste ist bald so fast halb leer. So circa. Könnte halt ein bisschen schneller gehen. Es müsste so Vorspulen-Taste jetzt geben. Läuft echt ganz gut mit dem Giftpfeil, du. Ne? 3 Stück habe ich, glaube ich, gebraucht. Das Ding ist jetzt demnächst tot. Wenn ich jetzt wüsste, dass die 3 Pfeile komplett reichen, um das Ding umzubringen, die ich jetzt weiterlaufe, ne? Aber dann bin ich nur weg und es hat doch nicht gereicht. Weil ich gehe davon aus, dass das jetzt demnächst quasi entgiftet hat. Boah, das kennt echt quasi reichen. Jetzt wahrscheinlich für die letzte zähe HP muss ich wieder 3 Pfeile verschwenden oder so. Jetzt könnte man aber eigentlich die Pfeile nochmal tauschen auf die normale. So, ich habe doch jetzt die Pfeile getauscht. Easy. Easy 3 Punkte nenne ich das. Zack.
Ey, du machst doch gar keinen Schiss, ne? Bei diesem, wie hieß das? Soul Keepers oder so. Da durften wir ja keine Pfeile carven und so. Arsch. Ich fick das Spiel so richtig, ey. Schön Pfeile carven und so. Gibt's nix. Was? Ja, das ist jetzt ein bisschen blöd. Oh, weil ich Schiss hab, so runterzufallen. Das ist ja halt echt nur schnell passiert, muss man sagen. Was? Vergiftet, ich glaub's hackt. Gibt's hier oben noch irgendwas? Warte, vielleicht nicht nur was drin, gell? Nein! Trink doch jetzt was! Dass der sich auch jedes Mal verarschen lässt. Wenn er am Trinken ist und eine falsche abkriegt, das Ding wieder abzusetzen. Soll halt nur durchziehen. Jammerlappe do. Wie ist denn das? So, warte. Und hier. Können wir doch jetzt. Nehmen wir hier. Und dann können wir am Erzählen. Ich glaube 3 Pfeile war es, die man gebraucht hat. 1, 2, 3. Ja. So Pfanne an der Kante würde ich halt echt nur ungern gehen, die kämpfen, wenn ich ehrlich bin. Wo ist die? So. Ach, gucken, hier ist Aare-Leiter. Ah, ich bin, glaube ich, eine Pfanne, die Leiter irgendwie runtergegangen. Ja, warte. Ne, ich musste hinter die runtergegangen sind, ne? Die Pfanne ist hier drin. Jetzt ist nur das Ding, wenn ich das jetzt richtig sehe, von der Runde werden wir denen wahrscheinlich nicht so gut treffen. Dann müssen wir doch nochmal hoch. Wie ist denn das, wenn wir dem jetzt einfach noch 2, 3 Pfeile in den Arsch schiebe? Ist ja egal, ob wir die Pfeile am Schluss machen oder am Anfang, oder? Eins, 2, 3, 4, 5. Das ist hier falsch, oder? Ach, die Ahnung, wenn nicht, gehen wir gleich nochmal hoch. Wie ging es in der Uni jetzt eigentlich weiter? Ah, da war auch noch mal Treppe. So, und jetzt konnten wir quasi hier nur links. Hier ging es dann weiter runter, das war eigentlich ganz gut. Und dann war hier ja.
aber ach, schade mit denen Scheißdinger, du, ne? Giftschaden des Todes. Schön in die Eier, ey. Braucht aber viel Pfeile, ne? Der andere, der Obi jetzt eigentlich kaputt. Komm, wir gehen nur wenigstens zum kurz hoch gucken. Ob der nur irgendwo an der Wand rumlungert oder ob der jetzt nur weg ist. Kann man eigentlich, warum sieht man die auch von hier oben irgendwo? Nee, ne? Das kennt man vielleicht auch von oben mit den Pfeilen, ob die schießen. So, der andere kniet kaputt so von der oben runter, hätte ich so gedacht, ne? Kann man sich hier eigentlich runterfallen lassen? Auf dieses Dach hier? Das ist jetzt schon ein bisschen zu bekannt, wenn ich ehrlich bin. Gut, aber hier wird es wahrscheinlich gehen. Alter, Save Aim und alle Abschuss wieder, ne? Hi, Nico KN96. Ach, jetzt bin ich vergiftet. Und fast wäre ich in den Tod gesprungen. Gut, wenn ich jetzt vergiftet bin, ist aber eigentlich auch egal, ne? Dann kann ich auch hier durchziehen. Oder auch nicht. Komm, wir trinken nur was. Sicher, sicher. Nicht, dass es geht wie ewig. Schieß doch bitte, Mo! Das gibt's doch gar nicht! Nee, also ich hab gerade eben am Anfang gesagt, ich würde gern quasi jetzt einen Run machen, wie der eigentliche, bis ich dreistellige Punktzahl habe, das heißt 100 plus. Ich habe doch jetzt so Ding genommen für gegen Vergiftung, oder nicht? Merke ich nichts davon. Und dann würde ich... Da heilt Vergiftung, merke ich nichts davon. Habe ich aber nicht. Aber es steht doch hier, verringert Giftansammlung, heilt Vergiftungen. Das ist ein Unterschied. Also, ach so, das ist so schwarzes Dings da unten, ne? Ja, also Blüt habe ich nicht. Also jedenfalls will ich jetzt quasi Übungslauf machen, bis ich circa dreistellige Punktzahl habe. Und dann mache ich nochmal so 2 Schwerpunktübungen, also das heißt die Gargoyles, weil das ist aktuell noch so ein bisschen Sollbruchstelle. Und dann habe ich so wahrscheinlich für die erste Juliwoche würde ich den No Death Run planen. Also ich glaube 29.06. oder so ähnlich. Und dann halt in der Woche. Hat er das jetzt nicht genommen? Oh, habe ich wieder auf Ablegen gedrückt. Das Scrollen funktioniert halt auch nicht wirklich gut. Die letzte Millimeter. Also wenn ich jetzt ehrlich bin, kenne ich den Cheese gar nicht. Der einzige Cheese, den ich in dem Spiel kenne, ist glaube ich der mit diesem riesen Lavamonster, wenn man den Pfanne haut auf der Eck, dass er dann kaputt geht und runterfällt.
wir hier rüber? Nee, man muss doch, glaube ich, oder kann doch hier irgendwie weiter runter. Ja, ich habe doch tatsächlich ein bisschen das Problem. Also, ist hier schon, kann man hier schon drauf? Sieht mir ein bisschen weit aus. Geht das hier vorne besser? So. Wie viel Platz ist denn so dazwischen? Alter. Ja, warum ist der Balge jetzt genau im Weg? Weil das müsste ja eigentlich hier drauf gehen, oder? So. Aber schon ein bisschen viel Platz dazwischen. Also jedenfalls bei den Gargoyles habe ich so ein bisschen das Problem, ich weiß schon eigentlich, wie ich die gern machen würde. Aber manchmal klappt es einfach nicht. Ich speichere jetzt zuerst mal, bevor ich den ganzen Shit jetzt nochmal machen muss. Ja, die habe ich auch geholt. Die Steinrüstung hole ich auch ziemlich am Anfang. Taurus. Taurus ist das der auf der Brücke? Ja, das habe ich mir nämlich genauso vorgestellt. Ja, der ist aber doch eigentlich relativ easy, oder? Also mit Blitz auf der Waffe, dann die Leder hoch, von oben runter, zack, halb Energieleist weg. Man muss halt ein bisschen aufpassen, dass man nicht zwischen dem seine Beine und der Wand ingekeilt wird, aber ansonsten... So, hier gab's... Ach so. Wäre mir doch vielleicht besser... Ah, naja, so geht's eigentlich auch. So, stopp. Eben hier ab. Hier war doch irgendwo dieses Gewand für gegen Giftschaden. Ich weiß natürlich nicht mehr wo. Also... Mein quasi Plan ist es, also wenn ich die Gargoyles gemacht habe, beziehungsweise bis zum Andreh ist es eigentlich kein Thema, und dann muss ich den Andreh ein bisschen leer kaufen und dann mache ich den kaputt, dann bekomme ich nämlich Astorias Wappe umsonst, dann kann ich mir die Steinrüstung holen. Und dann geht's quasi zu den Gargoyles. Aber das Problem bei den Gargoyles ist ein bisschen... So, wo kommt denn die komische... Ah, da ist sie doch jetzt, die Müll drin. Kann die was? Alter, guck mal, die hat so richtig Stars. Ah, doch nicht. Aua. Jawohl, schön der Arschbohrer. Geil. Tschüss. Nochmal 3 Punkte, geil. So, aber hier war doch irgendwo um die Ecke. War doch, meine ich, Leuchtfeuer. Ja, hier, in dem Ding. So, das holen wir uns jetzt. So, und das Leuchtfeuer, das tun wir jetzt mal entfachen. Da haben wir schon mal 10 Fläschchen am Start. Also so, und dann, dafür will ich aber beim Andreh, ich glaube, 18 kleine Scherbe oder so kaufen, damit ich da schon mal genug habe. Und, gab es hier auch irgendwas? Und, wenn ich die Gargoyles gemacht habe, dann ist eigentlich... Dann dürfte eigentlich gar nicht mehr so viel schief gehen, finde ich. Drachenstein, ja. Brauchen wir jetzt nicht. Aktuell nicht.
Also den Ziegenpeter do in diesem Hinterhof, kann man nie behalten, wie der heißt. Der ist eigentlich relativ leicht. Kein Leuchtfeuer, damit man den Fahrstuhl nicht nehmen muss. Welchen Fahrstuhl? Den ich eben runter bin, oder was? Also zum wieder hochgehen, meinst du quasi so nach dem Motto Heimkehrstein oder was? Oder Heimkehrknorre? Ah, jo, ja, gut. Das kommt halt ein bisschen drauf an. Ne? Ich habe jetzt halt ein paar Flascheaufladungen dumm verloren. Wenn ich du jetzt noch 8 oder 9 Flaschen gehabt hätte, hätte man sich jetzt auch ein bisschen nicht hinhocken. Richtig. Alter, wo kommen die alle her jetzt? So, wenn ich hier jetzt vergiftet bin, ist eigentlich auch egal. Komm mal da runter, dass ich stresse. Kommt der jetzt mal da runter? Kann er sich dann so dran stellen jetzt? Dass er auch einfach nicht sterben will. Soll ich ein Beispiel an seine Kollegen nennen? Geht doch. Jo, klar. Da muss man sich dann schon selbst wohlfühlen. Das ist richtig. Jetzt gucken wir mal. Ja, das ist doch stark. Also, sagen wir mal, das bezweifle ich jetzt, dass ich das packe aktuell. Aber so, sagen wir mal, das inoffizielle Ziel ist es dreistellig Punktzahl erstmal. Also dafür habe ich es quasi aus meiner Sicht zu wenig gespielt und geübt, als dass ich das komplett jetzt durchspielen könnte. Mit alle Bosse. Wobei man sagen muss, bei diesen Soul Keepers dran, ich glaube der, wobei Dark Souls 1 erster war ist, Lord Pappnase war das, glaube ich. Ich meine, der hätte das vorher auch nicht so wirklich gespielt oder so ähnlich, oder? Und der Anne, der dann kurz vor Schluss Amo gestorben ist und auch dann zeitlich zu knapp dran war, der, wie hieß der nochmal? Fällt mir jetzt gerade nicht in, der Historiker durch. Der hat jo quasi auch zu einem großen Teil blind gespielt dann nachher. Nee, das ist nicht das, was ich will. Ich gehe nur davon aus, dass dieses Gewand, das wird in irgendeiner Truhe gewesen, das ich gern hätte. Halt die Frage, brauche ich das jetzt unbedingt, aber es sieht halt schön aus. Man könnte jetzt natürlich auch noch so ein paar große Scherbe uns besorgen, für die Waffe nachher aufzuleveln. Wenn die komische Mate gäbe ja diese Samo, warten wir was anderes.
Ich könnte ja mal Spinneschild ausrüsten, das ist doch auch gut für Vergiftungsschaden. Als wäre es nicht schon schlimm genug, dass es hier ohne Vergiftungsschade gibt, wenn man durch die Dreckbrühe läuft. Nein. Man muss auch noch langsamer werden, wenn man dort durchläuft. Also ich habe hier einen Kumpel. Ich bin mir jetzt nicht so sicher, ob der noch Death Run gemacht hat. Aber auf jeden Fall hat er so quasi so mit verschiedenen Klasseläufe gemacht und hat dann auch quasi nur mit Bogen und so. Ach, jetzt hängt er da ohne Fecht. Ich könnte jetzt so komischer Moosklumpen nehmen, ne? Grundsätzlich ist der Vergiftungsschaden in Dark Souls 1 aber, glaube ich, gar nicht so schlimm. Also das habe ich jetzt von Elden Ring her oder so, da ist das, glaube ich, deutlich schlimmer. Der Weg ist ein kürzer rüber, ne? Das ist wahrscheinlich der ist kürzer, oder? Aber nicht kurz genug durch, du sagst hier. So, jetzt gehen wir da hinten noch gucken, ob das noch irgendwas war. Denn theoretisch könnte ich auch mal Aufzeichnungen gucken, die ich mir gemacht habe. Komm, normalerweise droppe die dumme Made doch so große Scherbe. Können Sie da ruhig mal jetzt ein paar raushauen. Hat die irgendwas? Nee. Hat die irgendwas? Nee. Stark, mit einem Schlag. Ich wollte gerade sagen, habe ich jetzt einen Freund fürs Leben gefunden. Also ja, sagen wir mal mit so einer dreistelliger Punktzahl. Ach, Schild zu früh runtergenommen. Wäre ich eigentlich für den Anfang erst nur ganz zufrieden. Das ist zwar natürlich nicht das, was man eigentlich packen will im No Death Run, aber das fände ich jetzt eigentlich ganz okay. Da könnte ich noch in den Spiegel gucken. Auf jeden Fall muss der No Death Run vor meinem Urlaub erledigt sein. Der Urlaub ist am 10.7. Wo war noch eine große Scherbe? Jetzt saugen wir mal was. So. Schneide. So. Aber hier gab es das auch nicht, ne? War das vielleicht dort rechts den Baum hoch? Das war hier quasi eine so Fake-Wand. Und dann nach der Fake-Wand war eine Truhe. Und nach dieser Truhe war noch eine Fake-Wand, wo es dann weiter runter geht. Ich glaube zum Aschsee oder wie er heißt. Lake of Ash oder Ash Lake oder wie auch immer. Wow. Das ist in die Buchsgang.
Nein! Ich hasse das, wenn er gegen die scheiß Wand haut. Ey, ich hab den doch eben getroffen gehabt. So, kommst du noch so angeschlappt? Jawohl. Gut. Er hat jetzt aber nichts. War die Ausbeute diesmal tatsächlich überschaubar mit 2 oder 3 große Scherben, die wir da jetzt gekriegt haben, ne? Muss man echt sagen. Guck mal, was da drin ist. Oh, haben wir noch hin. War hier Gegner? Nee. So, hier ist Blankenschild, brauchen wir nicht. So, hier kam noch eine Truhe. Nee, Doppelmenschlichkeit war da drin. Das unten war, glaube ich, war das noch ein Leuchtfeuer? Wenn man dort ins Tunnel rauskommt, rechts oder so? Oder habe ich das irgendwie falsch in Erinnerung? Doch, hier ist noch eins. Das können wir zumindest nur aktivieren. Aber wahrscheinlich bringt uns das gar nichts, weil wir uns nicht hinbeamen können. Dann hocken wir uns jetzt hin. Ja, eigentlich Überlegung, wenn wir unten noch das waren drin. Also Farme will ich jetzt nicht. Aber wenn ich mich da jetzt hinhocke, weil ich nur noch 11 Fläschchen habe und auf dem Rückweg zufällig noch mal die Mate machen muss. Für große Scherbe und Seele. Das wäre ja da nicht gefarmt. So, jetzt gehen wir hier quasi um die Ecke. So, wir sind noch immer von den Viecher da. Könnte man eigentlich warten, bis die zu uns gerobbt sind. Da müssen wir da mitten in der Giftbrühe kämpfen. Auf. Ganz schön unhygienisch, das Leute, ich gucke. Das war knapp. Jetzt warten wir noch kurz, bis wir nochmal... Jo, eigentlich ist egal. Wir müssen, wenn wir davor gehen, eh nochmal zu dem Leuchtfeuer uns nochmal 10 Fläschchen holen. Dann könnten wir ja theoretisch zum Quäler gehen, aber... habe ich ja nicht so viel Lust drauf, wenn ich ehrlich bin. Ich hatte ihn ja das letzte Mal geübt, nur war eigentlich machbar. Ach komm, ich hab hier Lust nicht zu warten. Grüne Scherbe. Eigentlich alles nicht das, was ich gern gehabt hätte jetzt. Wenn wir jetzt gleich dort vorne sind, dann könnten wir quasi die Gelegenheit nutzen. Ach so. Deine oder was? Dann könnte man eigentlich die Gelegenheit nutzen und noch mal aufleveln. Was ist dann jetzt hier? Hier Kanalisation. Ich weiß gar nicht mehr so genau, wie das war. So, aufsteigen. Vitalität ist halt immer gut, ne? Ich glaube, Softcap ist bei 30 und das Hardcap bei 40 oder so ähnlich. So, jetzt sind wir erst schon hier so. Und hier tun wir jetzt gleich so Riese rumlungern. So, da oben ist der Ingang in die Bed of Chaos.
Aber das werden wir wahrscheinlich ohne Vergiftung jetzt erstmal nicht hinbekommen. Und hier links war, glaube ich, noch irgendwo Riese am Start. Jo. So, guck mal, das ist schon ganz gut. Jetzt haben wir hier noch Cake Gift. War hier auch noch eine Riese. Jetzt ein bisschen dunkel, sieht man nicht so, ne? Aber hier kann man ganz gut überqueren. Ja, das ist doch ganz geil hier hin in der Ecke. So, dann gehen wir hier rein. Ganz wichtig, die komische Eierköpfe hier nicht kaputt haue. Ich glaube, die Riese bleiben aber schön hart, ne? So, hier mache ich aber jetzt trotzdem auch noch Move Safe gehen. Ich bin mir nicht mehr sicher. Ich glaube, ich hatte mir dann auch die Steinrüstung ausgerüstet. Ach, guck mir, ich hatte mir sogar den Giftbissring geholt. Das wusste ich gar nicht. So, wenn ich jetzt natürlich wüsste, wie der Cheese geht, würde ich eine gerade machen. Aber weiß ich nicht. Ach ja, stimmt, der explodiert hier immer zwischendurch. Da habe ich gar nicht mehr dran gedacht. Mir müsste hier vielleicht nur... Wow. Ey! Warum springt der da nicht mehr? Hey, Ausdauer mehr. Wow, das war eng. Eigentlich können wir das Schild auch wegpacken. Schau mal. Weg. Nochmal weg. Der macht irgendwie die ganze Zeit so einen anderen Angriff mit seinem Schwert, als den er sonst als gemacht hat. Immer so eine Pfanne, normal macht er doch immer so seitlicher Schwinger. Genau den. Gut, den macht er wahrscheinlich, wenn ich näher dran stehe. Hä? Alter, ich bin noch weggerollt. Nein, an der Richtung. So, jetzt müssen wir mal irgendwie ein bisschen hier weg. Okay, Lava-Shit ist.
Nein, es war wieder der andere. Ja, das war jetzt dumm. Und was übrigens auch dumm war, ist, dass wir nicht vorher die Menschlichkeit ausgefüllt haben, also ausgerüstet haben. Weg. Wow, eng. Jetzt wird's lustig. Jetzt. Nein, das war falsch. Jetzt haben wir wenig Raum für Fehler. Aber wir haben es auf den letzten Millimeter gepackt. Stark, Junge, stark. Bevor wir stolpern und uns die Knöchel verknacksen und dann tot sind, tun wir lieber mal Menschlichkeit drin pfeife. Ja, keine Ahnung, nehmen wir die Diebesmaske oder sowas. Dass wir uns noch mal halbwegs bewegen können hier. Da, wo sind wir dann herkommen? Ich glaube, da sind wir herkommen, dann geht's dort an. Wie viel haben wir jetzt? 81 oder was? 86. Geil. Wenn wir jetzt den anderen Kollegen noch machen. Ja, da haben wir natürlich auch direkt der Heimkehrknochen geschenkt kriegt. Hä, warte mal, war du nicht irgendwie noch so Seidegas? War das dann? Das war doch du irgendwo. Und wenn du nicht irgendwo das. Doch, wusstest du. So, jetzt tun wir mit dem zuerst mal Schwätzehalle. Guten Tag. Was? Nee, stopp! Ich hätte ja gesagt. Warte noch mal. Nee, ich wollte jo sagen. Ich hab mich verdrückt. Jetzt lässt der mich mit seinem fetten Arsch nicht durch. Schiss nenne ich das. Hochgradiger Beschiss. So, jetzt muss ich aber echt mal in mein Dokument reingucken. Weil hier der Kollege. Warte mal bitte, ne? Finsterwurzklar. Wo haben wir das dann? Schandstadt, Quäler. Lavastrom-Dämon,
Bis hinten Rüstung holen, nicht campen. Auf Rückweg kurz stehen bleiben, sonst trifft er uns. Vorrennen bis zur Nebelwand. Ah, das müsste man doch irgendwie hinbekommen, oder? Und dann gehen wir nochmal zu der anderen Tusi da. Warte, wo kommt man da irgendwo? Wir haben jetzt aktuell natürlich keine 30 Menschlichkeit am Start. Der läuft irgendwie als der gebrochene Knöchel, wenn ich ehrlich bin. Den müsste man eigentlich packen. Das sollte eigentlich kein Problem sein. Ich habe gesagt, auf dem Rückweg kurz stehen bleiben, dass er uns nicht trifft, aber ich habe mir jetzt nicht aufgeschrieben, wo ich stehen bleiben soll. Ich glaube, das war dumm, so rum zu radrennen. Aber ich glaube, der wird erst getriggert, wenn ich die Rüstung hole. Ah, da ist auch die Rüstung, die ich haben wollte. So, kurz stehen bleiben. Jetzt rennen wir hier rum, da können wir da hinten noch mal kurz die grünen Leist uns auffüllen lassen. Dann gehen wir davor zu der Nebelwand. Easy. Easy peasy. Und jetzt versiegt die Lava. So, wie viel Seele gibt der? 20.000 läuft. Können wir gebrauchen. Nicht ganz ehrlich. So, jetzt gehen wir da Nuss. Leuchtfeuer. Zum Aufleveln. Und dann gehen wir nochmal zu dem anderen Knilch. Ob der jetzt endlich mal normal sich beruhigt hat. Ein einziges Mal habe ich an der falschen Stelle Nein statt Ja gesagt und jetzt hat er keinen Bock mehr auf mich. So, warte, jetzt können wir noch Fashion Souls machen. Hier. Guck, jetzt läuft er wieder barfuß um. Gibt's schön Handhaut. So, bist du dich jetzt wieder beruhigt, sonst muss ich dich kaputt hauen. Das will ich ja eigentlich gar nicht. Oh dear. Ja. No matter, I
pray that you will. So, jetzt gucken wir. 16 Stück haben wir. Warte mal, wie ist denn das? Muss ich die... Jetzt hocken wir uns da sie erstmal hin. Muss ich jetzt, wenn ich mit der babbele... Kann ich... Ne, kann ich nicht. Eid leisten. Ja. So. Und jetzt kann ich Menschlichkeit darbieten. Ja. 13. Okay. Ich muss quasi die Ammo ausgerüstet haben. So, das kriegen wir doch jetzt irgendwie hin. Und zwar, wenn wir hier 16 benutze, zack. Und dann fehlt, machen wir noch Doppel-D. Zack. Und jetzt kriegt das Mädchen von mir 30 Stück. Zack. Jetzt freut sie sich im Bauch. Und jetzt kann man irgendwas irgendwo aufmachen. Ich weiß nur leider nicht mehr genau wo. Habe ich mir das irgendwo aufgeschrieben? Restliches Gebiet hier erst später. Zurück zum Leuchtfeuer. Aufzuko. Bla bla bla. Ja, ich sah's wie es ist. Jetzt bräuchte man quasi... Ah ne, ich glaube, jetzt konnte ich den Aufzug hier nehmen oder so. Irgendwie war das, gell? Ja, oder auch nicht. Ja, ist egal. So, jetzt gehen wir zurück zu unserem Leuchtfeuerchen. Und dann geben wir uns noch die 5 Punkte für den Lavastrom-Dämon. Ich finde ihn gar nicht in der Liste hier. Wie heißt denn der wohl auf Englisch? Four Kings. Golden Crystal. Caseless Discharge. Gem and Ruins. Das der? Hallo User ZE8HW1ZQ2H. Also ich habe den geplant. Ey, hallo. Ich weiß aber gar nicht mehr, wie weit ist denn der Donny gekommen. Ich glaube, also er hat 5 Punkte, Donny hat er doch hinter sich gelassen, oder? Wie weit war denn der gekommen? Ey, es interessiert mich jetzt. Googeln wir. Hier, Soul Keepers. Oh, es geht die Seite nicht auf, warum auch immer. Naja. Weißt du das noch, wie viele Punkte der bekommen hat? Ja, nee, kann ich jetzt nicht mehr. Aber er war irgendwie an einer ganz dummer Stelle, war er irgendwie gestorben. Ich weiß aber nicht mehr an welcher. Ja, aber also dreistellige Punktzahl ist mein Ziel und ich peile an, die
Ich peile an die erste Woche im Juli. Also ich glaube 29.06. ist der Montag, dass man quasi an dem Tag starte. Und also das wäre quasi so das Ziel. Lavastrom-Dämon hier. Über dem Kirk. Wie heißt der auf Englisch? Dämonenruinen. Demon Ruins. Das war relativ weit hinten, ne? Oder? Hier. Caseless Discharge heißt der Knilch. Alle hopp dann. So, dann können wir jetzt hier weitergehen. Warte. Ist das die richtige Richtung? Ich glaube schon, ja. Gut, also sagen wir mal, für den Quälack wäre 10 Flaschen ganz gut. Wir würden es eigentlich auch mit 5 packen, wenn wir es nicht so dumm dran stellen. Aber 10 sind besser. Da sind wir auf der sicheren Seite. Oder hatte ich sogar 10? Ich glaube, ich hatte sogar 10. Ja, ich habe 10. Gut, Menschlichkeit müssen wir ausrüsten, auf jeden Fall vorher, damit wir im Zweifel auch noch Menschlichkeit poppen können. Ich gehe noch mal kurz hier rein. Ich weiß gar nicht mehr, wie es jetzt hätte solle weitergehen. Ah, Stan's Fortress. Und ich würde mir eigentlich vorher gern mein Schwert holen. Lohnt sich das, da hinten zu holen? Was ist denn das? Ah, ich wollte gerade springen. Das war's, was mir gebraucht. Ah, da ist noch einer. Lohnt das? Riesenkeule. Ich glaube, die brauchen wir nicht. Du drüben ist das Leuchtfeuer, ne? Dann rennen wir da nur schnell hin. Ach so, der rennt, der ist so langsamer im also. Ja, wir hatten tatsächlich 10 Stück. So, jetzt ist nur die Frage, wo war dann der Aufzug noch? War der hier? War hier der Aufzug? Glaube ich weiter hin, oder? Ach, jetzt habe ich wieder diese Scheiße an. Schön runtergeklitscht. Jetzt gehen wir mal hier in Deckung, dass wir hier mal saugen können. Ich glaube, hier war der Aufzug nicht. War der hier weiter hin? Oh, das wird ja viel abgezogen. Da habe ich jetzt nicht mitgerechnet, dass das so viel abzieht. Der war nicht hier hin, oder?
Müsste man doch eigentlich sehen, wenn man hier so ein bisschen durchguckt, müsste man doch sehen, wo der Aufzug ist. So ist er doch. Falsche Richtung gelegt, da kann ich lang gehen. So, hier geht's hoch zum Aufzug. Geil. War das nicht so? War der hier beim... Ne, der war nicht... Aber irgendeiner... War das der Eddie? Irgendeiner ist auch hier beim Aufzug hat Abgang gemacht. Ah, jetzt ist wieder die Frage, ne? Das ist wieder... Ist mit dem Aufzug echt scheiße. Ja, aber das stimmt tatsächlich. Aufzug ist blöd. Wäre es halt echt Überlegung wert, ob wir die Geschichte mit dem Heimkehrknochen machen. Aber das ist doch, ach, dieser Aufzug, den konnte man doch auch irgendwie aktivieren. Unabhängig davon, dass ich jetzt nicht so genau weiß, wo der hinführt. Irgendwo vielleicht notiert. Bla bla bla. Das ist das hier. Leuchtfeuer, Archiv des Herzogs, Fallhöhle. Katakomben. Grabmal der Riesen. Ah, wo komme ich die her? Klar, vorher Quelax Schwester. 30 Menschlichkeit geben, um Tor zu öffnen und dann durchrennen und Heimkehrknochen. Aber wo waren das? Ich kann mich noch an das Gebiet erinnern. Das war so seitliche Tür. Vor einem Bossgegner oder nach einem Bossgegner. Schwierig. Also gehen wir weiter Richtung Sandsport. So, jetzt sind wir ganz oben. Da kommen jetzt die zwei, drei Riese hier. Konnte man denen nicht 8 so Arschbohrer geben? Jawohl. Noch Arschbohrer. Verkackt. Jetzt haben wir nicht. Ah! Sag mal, eigentlich muss ich ja gegen die auch gar nicht kämpfen. So viele Punkte gäbe die eh nicht. Lohnt sich kaum. Jetzt müssen wir hier ein bisschen langsam machen, nicht dass wir aus Versehen ins Tal stürzen. Gut. Das wäre auch so epischer Fail hier unten. Bei diesem komischen Aufzug hier, der da irgendwo ist. Der Aufzug ist oben, ich renne hin, pass nicht auf und zack. Aber er ist hier.
Gut, muss ja eigentlich hier sein. Ich bin hier mit dem Aufzug runtergefahren, um dann dort oben durch die Höhle nach Schandstadt zu kommen. Wie viele Punkte haben wir dann jetzt eigentlich? 91, noch 9 Punkte. Das müssten wir doch noch irgendwie hinbekommen. Was geht mit dir ab? Du kann ich noch immer nichts verstärken, ne? Dann kriege ich dann noch mal so dappige Feuerhüterseele. So, der hier, ne? In der Rinnrenne in der falsche Aufzug und zack, der Abgang war und tot sind. Ja, das wär's doch wieder. Ach, was? Komm, ich steige du jetzt gerade nur aus. Du konntest mir doch auch noch irgendwie Items die Schule, oder? Irgendwas war doch so noch. Was haben wir da unten? Wie ist man da runterkommen? Oder auf dieses Dach? Man konnte doch hier auch... Oh, jetzt komme ich nie zurück. Nein! Doch! Kann man hier... Ah, wahrscheinlich kann man hier rüber auf die Mauer springen. Geht das? Nee, du machst wieder nur Safe Game. Also wahrscheinlich gibt es in der Truhe auch nichts, was man nur ansatzweise gebrauchen kann. Aber... eng war's. Der Vogel nimmer satt. Und geht's denn hier hoch? War ich doch schon irgendwann. Ah, hier geht's 8 zu... Okay. Weiß ich jetzt nicht so genau, wenn ich ehrlich bin. Ah, wenn ich mich hier zusammenrolle und dann tut er mich wieder quasi zurückbringe ins Anfangsgebiet. Das machen wir aber erst, wenn wir oh. Okay. Weiß ich jetzt tatsächlich nicht so genau, wohin das jetzt geht quasi. Mit dem Schlüssel. So, wie kommen wir jetzt hier noch weiter runter? Ohne weit drauf zu gehen, wenn es geht. Jetzt kommen wir hier nicht mehr hoch, oder was? So. Müssen wir uns hier runterfallen lassen? Sieht aber auch hoch aus. Jetzt hier... Kommen wir hier um die Ecke, das wird aber auch eng, oder? Ja, okay. Ich will hier runter, ja, okay, aber ich will hier noch, eigentlich will ich hier noch hier ohne die Truhe sammeln. Sieht aber hoch aus. Ich weiß nicht, ob ich das überlebe, wenn ich da runter. Ja, easy. Heimkehrknochen, ja, brauchen wir in der Regel nicht unbedingt. Lloyds Talisman, für was man den braucht, weiß ich nicht. Morgenstern und noch ein Talisman. Okay. Borstender Augapfel. Ja. Gefühlt brauche ich das jetzt erstmal alles nicht. Arschläge. Hol ich wieder ab.
Tag. Ich habe jetzt gerade keine Zeit, es sei denn, du die Skelette für mich fresse. Ich doch eh so viel Fraß. Hock dich hin! So. Jetzt geht's quasi weiter zu Sen's Fortress. Vom schwarzen Ritter wurde der gekillt. Ah, vom schwarzen Ritter hier. Aber das waren doch dann auch nur 5 Punkte, oder? Weil der schwarze Ritter, oder den hat er später gemacht, kann 8 sein, dass er den nicht auf dem Weg zu dem Dämon da auf der Brücke gemacht hat, sondern dass er zuerst diesen Dämon gemacht hat und es dann irgendwann zu Ricken hat der schwarze Ritter gemacht. Ja, das hat er irgendwie verkackt gehabt. Ich erinnere mich dunkel. Ist jetzt eigentlich Sen's Fortress auf? Das tun wir wohl noch entfache. Geht nicht. Stark. Ja, aber Sen's Fortress ist auf, das ist schon mal gut. So, und jetzt würde ich mir gern vorher die Claymore holen. So, wie kommen wir dort jetzt noch mal gerade hin? Eigentlich ist der normale Weg am günstigsten, ne? Müssen wir ja wieder zurück. Ich meine, so hätte ich mir das zurechtgelegt, dass der Weg hier lang so am besten ist. Ah, genau, dann konnte man an dem einen Leuchtfeuer die Leiter hoch, das war der Shortcut. Wieder mo Weg umsonst gelockt. Von hier oben ist halt ganz geil, ne? Weil dann hier die Türe zu sind, da kann man nicht aus Versehen runterfallen. Aber andersrum, also von unten hoch, ist halt echt blöd. Jetzt könnte man eigentlich das Schild noch mal tauschen. Erstmal dahinter der Axtschwinger. Das war sehr löblich von dir, dass du nur ausnahmsweise hier vorgesprungen bist, damit ich nicht hier hoch bin, also dann die Eck muss, um die Gefahr laufe, oder dahinter zu fallen. Auch wenn wir das Item nicht brauchen, wir holen es natürlich. Man weiß nie, für was man es mal gebrauchen kann. Stoppen, du bist jetzt auch einer, du, genau, du hinter der dritte hervorgekommen. Was? Der war ausgewichen. Normal kann hier nichts passieren. Die Mario jetzt mittlerweile so wenig Schade bei mir. Ich gebe ja auch kaum Punkte. Aber
Problem ist, Rüstung mit der besten Feuerabwehr ist eigentlich mein Steindings, aber das macht uns natürlich auch langsam. Feuerabwehr, ach ne, guck, Feuerabwehr 21 und mein Goldsaum-Ding ist besser, oder was? 22? Das wäre ja geil, dann wäre ich ja quasi schnell. 58, geil. Da bin ich ja quasi schneller und wir haben aber nicht zufällig irgendein Schild, das gegen Feuerabwehr gut ist, oder? Das wäre natürlich jetzt geil. Hey, das müsste ich eigentlich... Hier, das bräuchte ich, ne? Was? Doch, ihre Schilde wurden dabei extrem feuerresistent. Das wäre ganz geil. Ist jetzt halt ein bisschen die Frage... Das ist so, das Schild ist zwar gut gegen Feuerschaden, aber davor muss ich so quasi hochhalle und ich halte das so nicht hoch, ich renne jo durch, ich bräuchte halt was quasi meinen Status gegen Feuerschaden besser macht. Renn doch! Da in die Ecke, da sind wir, glaube ich, safe. Bevor wir jetzt weitergehen, nehmen wir mal schön Tränk zu uns. Knapp. Knapp. Extrem knapp. So, warte mal, wie geht's denn jetzt weiter? Jetzt gehen wir wieder zurück ans Leuchtfeuer, wenn wir es finden. Hier lang, ne? Zap, zarab. So. Waffe verstärken. Claymore. Jawohl. So, das Problem ist, für plus 10 bräuchte ich jetzt halt einen Schmied. Oder? Warte mal, konnte man das hier auch? Zumindest können wir wohl noch hier reparieren. Das schadet ja auch nicht. Ja, das so lohnt sich schon nicht. So, jetzt können wir mal vergleichen. Also, Stand jetzt. Haben wir hier 200 Angriff und das war's. Okay, Bonus genau gar nichts. So, und wo ist die Claymore jetzt? Hier. Ne, hier. 154 plus 80. Ist hier schon wieder mehr Schade, ne? Haben wir eigentlich den Zweihänder eigentlich auch schon hochgelevelt? Nee, ne? Das machen wir jetzt auch nur, wenn wir schon da sind. Waffe verstärken. Zweihänder. Ach, jetzt haben wir kein Geld mehr. Was ist denn das wieder für ein Beschiss? Ich mach das doch gerade selbst. Ich bezahle mir jetzt selbst Geld und dann ist es weg, oder was? Das ist ein Bullshit. Wenn ich bei der Schmied gehe, kann ich es so nachvollziehen. Aber hier kann ich es jetzt gerade tatsächlich nicht nachvollziehen, wenn ich ehrlich bin. Wie sieht's denn aus? Was ist dann da? 9000? Ja gut, aber kennt man irgendwie noch hinkriegen, ne? Wir haben hier noch irgendwie so ein bisschen. Ey, ne, das ist natürlich nicht die Welt. Ja, was war ich? Ich glaube 9,9 oder was da gestanden hat.
Ist halt ganz geil, dass der so noch Pfanne sticht mit dem schweren Angriff. Weil dann kann ich nämlich auch in engen Gängen draufhauen. Kommt der denn nur gerannt? Rennen, Forest. Ah, nicht getroffen, Schnaps so. So, hier ist aber jetzt echt in die Richtung, das ist immer ein bisschen blöd. Kannst du nur ein bisschen davor kommen? Männer, ich komme hier rein. Sieht nicht so aus, ne? So rum ist echt scheiße. Da muss ich mir irgendwie was anderes überlegen. Da muss ich mir echt irgendwie was anderes überlegen. Wahrscheinlich, oder einfach auf die Eckstelle und eine Brandbombe schmeiße oder sowas. Weil du warst alleweil wieder, ich habe kurz am Tod geschnuppert sozusagen. Nee, warte mal. Hier war doch irgendwo einer, konnte der auch aufleveln. So ganz unten war doch einer, wenn ich rechts quasi die Treppe runtergegangen bin. Der konnte doch zumindest mal, vielleicht war der aber auch nur für Zauberstäbe oder so gebrauchen. Der konnte zumindest Waffe aufleveln, wenn ich das richtig gesehen habe. Aber Schnitt war der nicht, also ich kann dem wahrscheinlich jetzt auch die Glut nicht geben, oder? Also ich muss dem nur irgendwie die große Glut geben, damit er das weiter aufleveln kann. Das wird dann höchstwahrscheinlich erst funktionieren, wenn wir... War das hier schon? Ja. Das wird wahrscheinlich erst dann funktionieren. Wenn wir in Anor Londo sind oder so. It's safe here. I can't bear the thought of going hollow. Although, I must admit, how about this? I could forge your weapons. I'll show you what made me the best in Okay. Waffe, Ausrüstung umwandeln, Claymore. Nein! Auf keinen Fall, Zauber! Ach shit. Ja, das habe ich mir schon gedacht, der kann nur Rotz. Come back soon. Der ist unbrauchbar. Das ist falsch. Ja. Du ist jetzt erst wieder in Anor Londo. Können wir... Und nur Anor Londo, wie war denn das? Da müssen wir, glaube ich, durch Sense Fortress durch, ne? Weil mir der andere geklatscht hat, um die 20.000 Öcke zu sparen. Wenn der Emo tot ist und man geht zu dem anderen und lässt sich läutern oder wie das heißt, das bringt aber nichts, glaube ich, ne? Also der tut quasi nur, wenn sie aggro auf dich sind, das macht er weg, aber wenn sie tot sind, sind sie tot, irgendwie. Ach, der Hin lag in rum.
Blöd, blöd, blöd. So, das richtige Tor nehmen, wenn es geht. Das ist jetzt echt blöd. Weil dann können wir ja auch das Leuchtfeuer, glaube ich, nicht auf plus 15 machen. Ich meine, keine Ahnung, durch den Spot, das werden wir auch noch so irgendwie durchkommen, finde ich. Ah, nee, das geheime Ritual. Was das ist, weiß ich auch nicht. Ah, naja, geh mal wo du hin. Der Zwiebelritter hockt da auch nicht, ne? Den haben wir ja dann auch irgendwo quasi über sie. Aber gut, wir brauchen den jetzt auch nicht unbedingt. Ich hatte eigentlich gedacht, ich mache mehr Schade, wenn ich ehrlich bin. Ich hatte echt gedacht, ich mache mehr Schade. Achso, warte mal. Ausruhen, umkehren. Was? Warum habe ich... Achso, weil ich gestoppt bin. Also da muss ich echt aufpassen. War auch jetzt ein bisschen ungelenkt, wie ich darin bin. Aber ich habe echt gedacht, ich mache deutlich mehr Schade. Kann ich die jetzt nicht wegsteppen oder was? Geht doch. Und wenn du so richtig gut hinter denen stehst, bringt das eigentlich gar nicht so viel. Es bringt eigentlich viel mehr, wenn du so seitlich neben denen stehst für diesen Backstep. So, jetzt wart. Okay, 6 rechte Pfeile ist natürlich auch überschaubar. Wie ist er da? Wollt ihr nicht langsam du mehr Falle? Ach ne, warte, wir brauchen hier gleich den Pfeil noch. Ne? Hast du ihn jetzt nicht getroffen? Komm der jetzt? Jo. Machst dann den Abgang, ne? Bei Graverlogie. Jawohl.
So, da war noch irgendwo so ein Ding, genau. Da. So, das ist alles Marionette, also Statue. So, hier war irgendwie jetzt die nächste Location am Start, hab ich gedacht. Da, ne? Ich schwöre, hier wäre noch irgendwo einer gewesen. Kann hier die Sachen nicht so richtig gut durchgucken. Die sind ein bisschen eng. Aber da dazwischen kann man, glaube ich, noch mal stehen, ne? Wenn man die erste zwei durchgelaufen ist. Quasi hier. So, guck mal, hier ist noch mal so glatt. Und da links in dem Gang, da kam doch noch mal Fisch. Ne? Ich hatte nicht gespürt, irgendwie, dass da irgendwas kam. Wie war denn das? Mit denen. Da kam doch irgendwie so Kugel runter. Ja, genau, die Kugel habe ich gemeint. Ja, du versuchst, komm gerade mal zurück. So. Okay. Ja, ich weiß nicht so genau, wie das war, aber hier irgendwie mit der Kugel. Lauf, Forrest, lauf! Lauf, Forrest! So, hier war auch irgendwie so. Kommt der? Wieder nicht, ja, ne? So, das hat doch schon mal gut funktioniert. Ah, und hier findet man eigentlich ja auch. Nee, das kann nicht sein, dass man hier jetzt erstmal Zwiebelritter, der hockt hier normal vorne dran auf der Bridge. So, jetzt warte, jetzt muss ich hier gucken, meine Aufzeichnungen. Rein, normaler Weg, das ist links Treppe, Treppe hoch, halber Weg durch den Durchgang. So, also das heißt, wir müssen hier rechts hoch und uns dann hier zum Gegner. Zu früh! Fall doch runter! Jawohl, tschüss. Wie ging es dann weiter? Treppe hoch, links zum Gegner auf die Bretter springen. Durch Loch in Wand und durch Gitter in Fenster. Loch in Wand ist hier. Gitter in Fenster. So, und hier war aber irgendwie Gegner direkt unten drin, hat ich gedacht. Die Gegner? Doch, das ist Gegner. Aber nur einer, ne? Hä? Wo ist der jetzt hin? Ist der runtergefallen?
Also mir wäre es recht, wenn er runtergefallen wäre. Hm. Aha, guck mal, und von hier... Ah ne, da unten ist einer runtergefallen, oder zumindest steht da unten einer. Ja. Jetzt weiß ich aber tatsächlich gar nicht mehr so genau, wie ich zurückkommen bin. Meine Leiter war hier nicht. Ring links in der Ecke, ja geil. Ich hätte mir ja gerne noch aufschreiben, wie ich wieder zurückkomme. Also hier kann ich mich erstmal nirgends runterfallen lassen. Hier könnte man sich runterfallen lassen. Bis auf die zweite Ebene, aber dann... Ah, hier könnte man sich wahrscheinlich auf die Brücke fallen lassen, ne? Aber hier, so ist Schicht im Schacht. Aber du musst dann auch aufpassen, ne? Wenn der Schritt zu weit geht, werde ich von der Guillotine oder wie das Ding heißt, kaputt gemacht. So. So, wie ging es denn jetzt in Sense Fortress weiter? Finsterwoods, Schandstadt. So. Brücke, Sensen. Danach Falle Schild. Und Wand kaputt machen. Ja, die Wand kann ich hier aber nicht kaputt machen, ne? Die Wand wird hier durch die Kugel kaputt gemacht. Wenn ich das richtig im Kopf habe. War hier noch irgendwas? Nee, ne? Jetzt rennen wir mal vorsichtshalber zurück, weil ich jetzt nicht weiß, ob da doch noch eine Kugel kommt. Gut, der Dummbatz ist so runtergefallen. Warte, stopp. Da kam eine Kugel. Müsste man jetzt vielleicht auch wirklich warten, bis die Kugel runter ist. Rollenstein. Dann dort hocharbeitet zum Stein. Aber was ist denn dort oben, wo der Zauberer drin steht? Da gibt es doch bestimmt auch irgendwas zu holen. Ich habe halt ein bisschen Schiss, wenn ich jetzt hier hochgehe, dass genau dann in dem Moment dieser dumme Stein wieder runtergerollt kommt. Ich meine, sagen wir mal so, in der Zwischenzeit wäre schon 3 Mal hochgelaufen. Aber ich konnte jetzt leider nicht so ausgiebig dieses Räumchen hier überprüfen. Deswegen weiß ich jetzt nicht, ob du noch irgendwo gehst, ne? Ich glaube nicht. Das
hier, das ist aber kein Minute, ne? Weil die Kette nur hin. Hartstahlring, geil. Was macht der? Harter Stahl. Verstärkt Verteidigung bei Angriffen. Hört sich eigentlich ganz gut an. Also bla bla bla. Auf halbem Weg hoch Durchgang. Weiter Treppe hoch. Gegner kaputt machen. Truhe. Hartstahlring. Jetzt ist die Frage, wann kommt denn der Stein wieder? Na gut, der Weg, der ist ja relativ kurz. Ach so, ja, warte, wo kommt denn du von hier, ne? Ja, nee, so war das nicht geplant. Rückwärtslave kann der nicht, ne? So, hier kommen jetzt aber wieder Steine. Ja, da kommt der. Willst du mich verarschen? Ich hab genau am Durchgang gestanden. Ja, ey. Nur weil ich jetzt nur vorne laufe. Wenn ich gehe die Wand laufe, kriege ich ja keine Schade. Oh fuck. Das hatte ich mir auch nicht vorgestellt. Bin ich ganz ehrlich. Jetzt ist die Frage, wenn ich den hier hin mache und dann geht er hier runter, wo ich hochkomme hin, glaube ich. So, und wenn ich ihn hier hin mache, dann geht er quasi ins Leere. Wenn ich nicht hier hin mache, keine Ahnung, dann kann der vielleicht ohne die Wand kaputt machen. Weiß ich jetzt nicht so genau. So, was ist das für der Fall? Herkommen, ne? Oder? Dahin soll es eine Treppe hoch, rechts. Die Treppe hoch sind wir gegangen, oder warte mal? Nochmal. Wo waren wir da jetzt herkommen? Ja, wir sind durch die Treppe hoch. Und dort ist, glaube ich, der Bernecke Knight, oder wie er heißt. Für 3 Punkte. Jetzt müssten wir aber hier echt ein bisschen gucken. Gehen wir vielleicht noch mal zurück und gucken, ob jetzt die Wand kaputt gegangen ist. Dass wir den Zauberer befreien können und so. Sag mal, hier geht's doch, wenn ich den dorthin trolle geht. Aber ich glaube, der bleibt so nicht, oder wie war das? Der ist dann trotzdem irgendwie immer noch mal weiter gedreht, meine ich. Oh, so geht's. Oder war es die Treppe, die ich hochgehen soll?
hier war, glaube ich, irgendwie ein Mimik und ein Fall, so nur die Motto. Das, wenn es jetzt, und jetzt geht's hoch in die Starle. Und dann, oh fuck. Ich weiß auch nicht, was es da unten bei der Mimik gibt, ob sich das überhaupt lohnt. Er hatte aber irgendwo, hatte mir, meine ich, ein Safe Game angelegt. Wo ist denn das? Ah, genau. So wollte man gucken, ob wir hier hochkommen. Der Hartstahl wieder aus. Oh, da hat er mir Glück gehabt. Guck, jetzt ist gerade die Dings durchgelaufen. So, wie waren das hier jetzt noch immer? Jetzt warten wir, bis hier die Kugel kommt. Emo müssen wir sie halt wahrscheinlich mitnehmen. Gerade so gut gegangen. So, und jetzt wollten wir noch mal gucken, warte mal. Hier lang ist quasi von oben irgendwie. Hierhin geht in der Abgrund. Und müssen wir Emo weiter drehen. Weil hier, da sind wir, glaube ich, irgendwie hochkommen. Und jetzt könnte das so hier unten quasi die Wand kaputt gemacht haben. So, und jetzt tun wir, aber ich mache jetzt hier trotzdem auch nochmal Safe Game. Ich weiß jetzt nämlich gerade schon wieder nicht mehr, wo ich da eben gestoppt bin. Ach so, bei dem einen Aufzug, bei der Mimik. Genau. So war's. Aber da gehen wir jetzt trotzdem natürlich auch noch mal hin. Hey, warte mal, da gibt es aber 2 Ingänge. Hier, das gibt dann irgendwann nur Shortcut. Und hier mit dem geilen Aufzug. Da müssen wir jetzt aber echt gucken, dass wir schnell drauf gehen. So, und hier ist die Mimik. Die war jetzt hier in dem Spiel tatsächlich nicht so brutal. So. Die Mimics-Gabe, aber glaube ich, keine 3 Punkte, oder wie war das? Da geht's hin. Wo sind wir quasi herkommen? Ja, also die Mimics gebe keine 3 Punkte, meine ich. Nee. Oh. Kam hier auch Kugel jetzt?
Man konnte hier aber, glaube ich, Kugel runter machen und die fällt dann ins Loch rein, oder wie war das? Was für ein Loch ist das hier? Okay, da sind wir quasi irgendwie herkommen, ne? Ah ja, genau. Das, ja, okay, ich verstehe. Ah! Wo kommen die jetzt her? Steig auf jetzt! Wer hat denn das jetzt wieder so gedreht? Die schwuscht's doch irgendwie. Das ist mit der Zeit tut sich das irgendwie so ganz dumm wieder resette oder so. Ah ja, genau, du ist die Wand, genau. Ajo. Ein Dach. Praktisch, dass du mit dem Generalschlüssel den Käfig aufmachen kannst, ne? Du kannst mit dem jetzt nochmal Schwätzehalle, oder? Ja, gut, jetzt wiederholt sich. Weiter geht's. Jetzt müssen wir nur, jetzt kommen wir hier nämlich hoch. Jetzt müssen wir ja wieder den dummen Weg hochgehen. Warte, wie war denn das? So, warte, hier war ja, das kam von da hinten. So, hier müssen wir jetzt wieder aufpassen. Ich würde halt gern vorgucken gehen, wann die Kugel kommt. Knapp, aber wir haben es gepackt. So, jetzt pass auf, du wartest jetzt irgendwo in der Ecke die Treppe, oder auch nicht. Der war wieder so clever und ist dran vorbeigelaufen. So war, wie war das jetzt hier nochmal? Ah, du warst jetzt wieder hier so Sensenmänner. Okay, die Frage ist, das war sind 4 Stück. Kann man da irgendwo zwischendrin alle? Sieht hier eigentlich eher so aus, als gänge das nicht, ne? So, Arschbohrer ist immer wichtig. So hatte ich mir das in etwa vorgestellt. Ah, okay. Hier geht's in den Tod. Ja, sieht jetzt erstmal so aus. Es ist dunkel überall hier. Nein, jetzt kommt der andere von hinten. Ich glaub, hackt. Lass mich durch! Ist da auf nur was? Ist da auf noch was? Spring!
Jetzt habe ich fast ein bisschen rustig unerwischt. Und für was? Für Scheißdreck wahrscheinlich wieder. Ja, Großscherz. Kennen wir ja schon irgendwie brauchen. Sind du wieder Sensemänner am Start? Wow. Der wäre schon längst aus Solidarität runtergefallen. Jetzt mal ohne Scheiß. Ja, bestimmt springen wir darüber. Haha. Nicht in diesem Leben. Man erkennt halt nicht, ob man zwischendrin dann nur stehen bleiben kann oder nicht, ne? Das sieht dir schon so aus, als wäre du tendenziell genug Platz für stehen zu bleiben. Aber es ist halt schon immer schwierig Angelegenheit. Immer so dunkel hier alles. War doch nicht ein Item irgendwo in der Ecke. Keine Schwere hier wäre Item gewesen. Ah, hier kann man wieder runterfallen, jawohl. Sind hier jetzt 2 von denen Platte, ne? Und was macht die Platte hier? Die schießt das ab. Ja, stark. So, jetzt müssen wir hier mal gucken. Nämlich. Das war hier jetzt irgendwie... Ja, stark. Das war jetzt irgendwie so, dass in irgendeiner Ecke da hinten der Gegner war für Punkte. Hier hinten der, ne? Der hat wahrscheinlich auch einen böser Schlag am Leib. Das heißt, wir nehmen vorher mal so flächige. Jawohl. So habe ich mir das tatsächlich nicht vorgestellt. Ja, wie soll ich denn jetzt an dem vorbeikommen? So. 3 Punkte hätte man schon wieder. So, und ich glaube, kam dort hinten nicht dann auch noch das Phantom? Nee, doch, warte, hier ist doch leider. Und auf dem Dach, kam auf dem Dach das Phantom. Da waren aber irgendwie mehrere Gegner, meine ich.
erwartet der jetzt allen Ernstes, bis ich das Schild runternehme, oder? Der war stark. Nein! Wichser! Hat er aber auch irgendwie gut gemacht, ne? Spring! Kommt der nur gekrabbelt? Der Zeit, wo der bestimmt abreagiert, wenn ich schon gucke, ob ich nochmal so Menschlichkeit irgendwann kriege. Natürlich nicht. Ach geil, ne? Der trifft mich, aber ich ihn nicht. Jetzt haben wir halt aber auch tatsächlich gar nichts mehr, um irgendwie Energie dazu zu kriegen. Blöd insgesamt. Ich kann ihm noch Brandbombe überschmeißen. Ich kann ihm auch ein bisschen Scheiße anschmeißen. Aber ja, so weit schmeiße ich hier wahrscheinlich gar nicht. Ne? Gucken wir mal, wie viel Schade das macht, so auf Dauer. So, das heißt, schon mal abreagiert, das ist schon mal gut. Wäre gerade gar nichts, wenn er verrecken wird. Das Problem ist, wenn dann der Opus Phantom kommt, dann habe ich natürlich wieder immer noch nichts, womit ich meine Energie wieder ein bisschen auffrischen könnte, ne? Ah, war das? Ich glaube, das war schon der Ricard, oder? Ich glaube, das war der schon. Da kann ich durch schon 3 Punkte dazu machen. Geil. Jo, Ring der Opferung, Rotz brauche ich nicht. Ich hätte lieber Menschlichkeit gehabt. Dann hätte ich die nämlich jetzt nehmen können. So, wie war das dann jetzt hier?
So, hinter müssen wir. Glaube ich. Oh, ich weiß nicht genau. Doch, hier lang war das. Nein! Warum ist denn das verschlossen? Ich hab mich schon auf die Shortcut gefreut. Oh, es kann sein, dass man hier um die Ecke laufen muss. Und dann da oben irgendwas quasi auslösen muss. Oder auch nicht, weil hier ist schon die Nebelwand. Okay, hier geht's zum Riese. Ja, den müssen wir kaputt klatschen, alles gut. Aber zuerst würde ich gern diesen verfickte Shortcut freischalten, wenn ich ehrlich bin. Nur wie? Weil hier geht's zu dem Bossgegner und wenn wir den machen, kommen wir nur Anor Londo. Das ist ja auch schon mal ganz gut. Aber... ich weiß nicht, ob wir den Riese packe ohne Flasche. Das ist mir so riskant. Wie konnte man dann da ohne der Aufzug aktivieren? Ich habe gedacht, der wäre schon direkt quasi aktiviert. Also das wäre beschiss. So, hier gibt es nur den anderen Eumel da. Vielleicht haben wir uns nur dumm dran gestellt. Sieht ja nicht so aus, ne? Also hinten kennt noch was Sinn. Jetzt mal ohne Scheiß, wenn der jetzt so nicht angelaufen kommt, dann schmeiße ich dem halt Giftpfeil auf den Arsch. So 3 Stück wird er dann langsam abnippeln. 1, 2. Ach, der hat 2 haben sogar gereicht. Aber nur 1 verschwendet. Sogar 2, weil einer vorbeigeschossen und einer so, ne? Super, das ging schon wieder direkt in die Hose. Mir bräuchte halt jetzt einfach nur eine Menschlichkeit. Eine verfickte Menschlichkeit. Die musst du irgendwo jetzt geben, du. Was ist denn das so? Der Statuswerte, aber zählt du jetzt zum Beispiel auch die Energie dazu? Also HP.
wahrscheinlich ja nicht. Eigentlich fällt mir gerade auf, mir fehlen ja theoretisch noch 3 Punkte zu den 100, ne? Kleine Scherbe. Warum kann man da dann jetzt nicht einfach eine Menschlichkeit geben? Und was ist denn das eigentlich für eine Rotze? Du steht einer und bewacht einfach diesen Steg, wo es genau gar nichts gibt. Scheiße. Ich mach hier trotzdem mal Safe Game. Dann springe ich nämlich mal hier über den Steg drüber. In der Hoffnung, dass da drüben noch irgendwie Hebelche ist, mit dem man diesen Aufzug aktivieren kann. Aber ich bin mir nicht sicher, ob ich diesen Steg jetzt beim ersten Mal springe pack. Mit dem kann man wahrscheinlich schwätzen. Ah, what? You think you're different? Yes. So, Gegenstand kaufen. Ah, guck mal, da kann man große Scherbe kaufen. 11 Stück habe ich. Da brauche ich aber wahrscheinlich tatsächlich ein paar mehr. Aber Standardpfeile und Ring, warte mal. Blitzverteidigung, Magieverteidigung. Also sagen wir mal so. Blitzverteidigung wäre gegen den Gegner wahrscheinlich gar nicht schlecht. Hat er nicht irgendwie Blitzschade gemacht? Wie viel große Scherbe brauchen wir dann? Wenn wir eh schon mal hier sind und können eine große Scherbe kaufen. Ich meine, ich hätte mir das irgendwo mal aufgeschrieben. 9 große Scherben bis plus 10. Ich meine, 9 hätte man ja, ne? $4.000 kostet oder so, ey. Ich glaub's, Hack. Was sind das dann für Wucherpreise? Hat's denen ins Gehirn geschissen? Wollen wir uns jetzt so Donnerding kaufen gegen Blitzverteidigung? go along. Try and make something of Konnten wir yourself. hier nicht noch irgendwie die Treppe runtergehen? Hier ist so ohne Hebel für den Aufzug zu aktivieren, ey. Ich würde sagen, feiere, wenn hier irgendwie... Oh, fick dich doch. Wenn hier irgendwo Menschlichkeit wäre. So in etwa hatte ich mir das vorgestellt. Aha, der Käfigschlüssel. Und mit dem können wir doch dann bestimmt den Aufzug aktivieren. Wenn ich wüsste, ob man diesen Ring auch bekommt. Wer kam dann bitte auf die Idee, die ganze fucking Treppe ohne Geländer zu machen? Nicht zu fassen.
Nicht zu fassen. So, Gegenstand kaufen. Den Ring, den man wahrscheinlich nicht brauche. Aber wie war das? Besser han und nicht brauche, als brauche und nicht han. Jetzt holen wir dumme noch 70. Ach komm, kannst du auch 100 Pfeile. Go along, try and make something of yourself. Wenn ich wüsste, ob man den Ring von dem auch bekommt, wenn man ihn umbringt, dann wäre das hier grundsätzlich auch wieder Überlegung wert, ne? Weil ich fast sagen würde, wahrscheinlich brauchen wir den Ring eh nicht. An jeder Ecke lauert der Tod. Und ich, wenn man jetzt mal ehrlich ist, ich bin immer nur an Stelle gestoppt. Eigentlich dumm war. Und wo man jetzt erstmal nicht unbedingt damit gerechnet hätte, dass man stirbt. Zum Beispiel, weil ich diesen Sprung hier verkacke. Ja? Das habe ich jetzt nur mal demonstriert, weil ich schon mit Mähne. Fickt euch doch alle geil. Warum in die A-Richtung geht's in die andere nicht? Was ist das dann für eine behinderte Scheiße? Sagen wir mal so, ne? Mit dieser Zaubermagie-Gedöns ist eigentlich auch gar nicht so scheiße wahrscheinlich, ne? Wir kommen hier noch in dieses in diese Halle rein. Und in dieser Halle brauchen, also du ist ja extrem viel Magie-Schade am Start, ne? Also weil du die ganzen Zauberer und so sind. Jetzt könnte man theoretisch sagen, man haut mir hier noch so Seele auf den Kopf. Nicht 10.000, so gibt die vielleicht. Dann kennt man sich den einen Ring du auch noch haben, ne? There you go, another brave soul. So, zum 12. Mal. Immer mit dem Kopf durch die Wand laufen, dass man nicht da runterfalle. Mache ich hier ein Safe Game, das gibt's doch gar nicht, ey. Das ist aber, weil halt auch alles auf der gleichen Taste liegt und dann musst du aufhören zu
zu sprinten und gleichzeitig aber schnell nochmal drücke und mache und bla. Es ist einfach immer Rotze. Also auf jeden Fall hier bekannt bleiben. Hatte ich den nicht umgebrungen? Der steht da übrigens wie hier Avengers, wie hieß der? Ultron, Age of Ultron. So hat er da ewig gestanden. Wie der Ultron. So. Jetzt müssen wir nur ein bisschen aufpassen. Hier sind jetzt wieder Sensemänner am Start. Jetzt laufen wir durch, dann machen wir raus. So kann man nochmal Pause machen. Da geht's hier weiter. Ist jetzt natürlich insofern ein bisschen blöd. Mit den 30.000 Seele hätte man natürlich auch noch einige Level machen können. Ne? Keine Ahnung, ich glaube, ob der macht irgendwie Blitzschade, der ist hier vielleicht auch ganz geil mit den Blitzringen, weiß ja auch nicht. Nochmal entfahren können wir immer noch nicht. Er könnte halt natürlich hingehen. Wie viel bringt der? Wahrscheinlich um 7.000 oder so. 8.000. Also okay. Irgendwie E-Level könnte man sich noch wahrscheinlich zusammenklauen. Ja, ich weiß, das letzte hebe ich mir jetzt erstmal so 30. Zack. Das war, glaube ich, so, was hatten wir da oben stehen? 30, 16 Stärke, Beweglichkeit, dann 30 Stärke, dann auf 20 Beweglichkeit, das heißt als nächstes tun wir Beweglichkeit hochleveln, dann 40, dann ein bisschen Kondition noch A-Level, dann Stärke 40, dann Beweglichkeit 30 bis 40 und der Rest alles in Vitalität. Ja. So, und hier machen wir dann beim nächsten Mal weiter, das heißt am Montag nicht, am Samstag nicht, aber dann am Montag in der Woche quasi, ja. Und dann kommen wir noch an Londo, dann haben wir quasi die 100 voll. Und dann gehen wir dort zum Schmied und machen unsere Waffe hier auf plus 10. Und eine Zweihänder können wir auf göttliche Blabla machen. Ich finde, das Anna Londo ist eigentlich schon machbar. Ne? Es sind halt nur die Gargoyles, die müssen wir irgendwie. Die Claymore kriegen wir halt nicht von dem Drache so schnell. Ne? Weil die Claymore, ne? Vielleicht dann auf plus 5. Ja, aber mir hatte ja eigentlich gesagt, mit dem Blitz, mit dem Hellebade Blitz ist viel besser. Könnte man halt höchstens noch drüber nachdenken, ob man die Hellebade nicht auf plus 5 macht. Das wäre vielleicht ein Versuch wert. Hellebade auf plus 5. Dann Blitzschade drauf. Und dann zu den Gargoyles. Dann machen wir ja nochmal deutlich mehr Schade. Naja gut, wir schauen mal. Die Helle, die müssen wir eh noch üben. Und dann gucken wir mal. Ne? Also ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag, ein schöner, guter Start in die Woche. Und wir sehen uns dann am Montag in 8 Tagen sozusagen. Ne? Also, bis dann. Ciao.